Und den gibt's jetzt. Wo nehmen wir den? Tofu-Hotdogs. Pass auf, Brief schreiben. An den Nick. Bin immer nur auf die Millionen scharf. Ja, das so. Ich bin bei fast 10.000. Geil. Hey, sag mal, wo ist denn sie? Die Dame schon wieder. Da ist Bett. Jetzt hat er seiner Tochter das Fahren beigebracht, aber hat die mit heimgenommen. So, die Brigitte hat wieder ein paar Pfunde zugelegt. Violette Blumen. Schau her. Passt nicht auf, nicht, oder? Wirf's durch. So, sie brot da draußen, gell? Um 1:30 in der Nacht. Schrott sammeln. An Alois als besten Freund gewinnen. Da, da bist du. Der Toni Terror. Was ist schon? Zu seiner Mutter hat er scheinbar überhaupt keine Beziehung schon. Total im Keller. Der Nick Alto ist unbeliebt. Bei der Freitag. Ihr braucht ja immer noch die fünf Punkte, gell? Scheiße. Ja, gute Frau, wo sind die Hotdogs? Die alle losgefressen, oder wie? Die hat doch. Hey, die blöd, oder wie? Die hat doch eine Ladung Hotdogs gemacht, ey. Alle fort, oder was? So, schau her. Die is ja fit. Dann könnt ich eigentlich. Wart emal. Dann könnt ich die. Terrasse essen, nein. Bildungskarriere. Wie schaut aus mit em Kochkurs? Geht da nix? Kollegen einen Streich spielen. Mache ma mal. Mal schauen, was passiert. Wellness-Spezialistin. Die Verbrecherkarriere. Ja gut, da geht nix. Aber, wart emal. Schau mal in die Zeitung. So, König Ludwig. Der erhöht schon wieder eine Ansprache. Könnt aber auch mal ein bissel putzen gehen. Mehr die Schule schwänzen. Mache ma. Geht schon mal. Ja, so, mir hört der Fernseher. Wir könnten ja eigentlich, wart emal. Was sagst du zu einem großen Tisch, ja? Pass mal auf. Das hauen ma weg. Pass auf, Esstisch. Damit da vier uni passen. Dann nehmen wir halt den günstigsten, oder? Geht schon. Geht das? Der Sonne-auf-Frühstückstisch. Und den wirf ich da her. Das werfen wir da in die. Und rundherum die Stühle hin. Was sagt der dazu? Schräg ins Zimmer. Geht das, ha? Wobei, mach ich lieber so. Und dann brauch ich noch einen Stuhl. Nimm den da, den rustikalen. Geht das? Dann nimm die ganze Sache schon ein bissel vor mir. Dann haben wir mehr Platz zum Brotzeit machen. So, ich probier gleich mal den Stuhl aus, gell? Ja, pass uff, sie kannt ja eigentlich gehn do wat. Muss ich gleich aussehn. So, Philomena pfeift die Müsli eini. Am Buch arbeiten. Das kriegen mer hin. Ja, Mann, wir hupen. Ach so, ja, bin spät dran. Die is schon in der Arbeit. Ja, so mal, Herr König. Zefix. Schleich di. Die beschissene Fahrgemeinschaft. Abby Gronk, Doodla. Na, sag mal. So, jetzt kommt die Fahrgemeinschaft. Trifft sich schlecht. Wobei, bissel geht noch. Nein, geh nicht in die Schule. Ich wollt die Schule schwänzen. Na, gute Frau, wie schaut's denn aus? Schleich di. Eine Kissenschlacht mit Nick. Was sagt er? Das romantische Verhältnis ist beendet. Tatsächlich. Scheiße. Er ist immer noch draußen. Ja, pass uff, der Wickerl macht blau. Aber haargenau. Schrott sammeln. Wart einmal. Den schickt mer do mal. Lieber uff die Müllhalde statt zur Schul. Ihr müsst noch die Schmetterlinge fangen. Scheiße. Geh erst mal do mi. Okay, Wickerl. Nochmal Schrott, gell? Einen Gegenstand bauen. Do wir bräuchen do die Erfinderwerkbank. Schau her. Sie hat schon 10.000. Und für 10.000 gibt's dann, was gibt's denn da? Immun gegen Kälte oder Hitze. Fleißige Erfinderin. Verdienstbooster. Ein fliegender Staubsauger, was tu ich damit? Multitalent. Dann wern wir halt. Was nehmen wir denn? Multitalent. Das Boilerproblem. Schon wieder. Kriegen wir hin. Ja, pass auf, der Luis. Der geht mir dann nach der Arbeit ins Fitnessstudio.